Jedi Nein! Don't do it. Hast du die Vorbesteller-Version von Friday? Ne, leider nicht. Ich habe einen Key vom Entwickler bekommen, aber ich habe keine zum Verlosen gekriegt. Voll doof. Vielleicht euch welche raushauen können. Für den Damen sehr gut. Ein Esslöffel Senfkörner, Horstmann? Ach, ich weiß ja nicht. Ich weiß ja nicht. Hört sich nicht so geil an. Alles klar, liebe Schüler. Warte, was? Ich denke immer, da redet jemand in einer anderen Sprache, wenn Krieg was sagt. Nicht den Sperr-Jason. Habe ich nicht? Ich habe doch den Sperr-Jason. Habe ich doch. Oh Mann, Commander Game, du siehst aus wie Trump Junior mit deinem Charakter irgendwie. Sieht voll seltsam aus. Oh nein, ich habe gar nicht die andere Tussi genommen. Oh nein. Ja, ich weiß, ich weiß. Die andere Jason-Maske. Oh, da ist ja nur... Oh, ich bin direkt am Auto, so ne Kacke. Schank ist der Jason. Der Jason. Jesus. Man. Oh, Machetti. Auch ne Machetti. Ja, und jetzt wäre es ganz cool, wenn ich mal... Das hätte, um mich anders zu verteidigen. Jetzt hat er schon Sense. Was echt scheiße ist, weil er geht bestimmt ans Auto als erstes, hm? Er war schon am Auto, schätze ich mal. Oh, ich habe jetzt zu. Ohne Map. Messer. Mit dem Messer gibt es besser. Okay. Ohne Map. Ohne Map. Ohne Map. Und nicht zu mir. Komm zu mir, Mann. Geht's auf, haut, haut. Auf. Ohne Map. Ohne Map. Ich bin von der Gerätkette. Eine Kette hat die Sicht. Ich weiss, wo die Fussbox ist, bitte melden. Das kann schlecht kommen, Anna. Die Fussbox ist in der Toolhouse. Ich habe ja schon den Schlüssel. Toolhouse verstanden. Oh Mann, das war ein Penner. Ich will nicht als erstes sterben. Nicht stolpern. Oh, wie er es mit der Falle davor macht. Ich bin der Schmerz. Tern, nein! Oh, mein Gott! No! Nein, Laufheg! Nein, nein! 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 Oh f**k, die Türen sind noch zu. Äh, noch auf! Ich finde das Beste, ron.. ron bitte, ich lock den, oder an. Okay. Geh spazin! Er ist schon toter. Ich hasse es! 2? Hallo, Jason! und er ist doch nicht weg erzähl mir nix aber ich wieder angst auf einmal das ist krieg der schweizer ist krieg der lässt halt nicht ab von mir ne und der batterie und die schlüsse okay nein ich weiß nicht wo er ist ah nein was sagen sie alles kannst du persönlich entdeckt werden ja ja ich würde ja mal wieder aussehen er ist weg alter wie lange bin ich jetzt entkommen vor ihm das ist unglaublich oh nein er hört die anderen scheiße das ganze im süden oder erzähl mir das doch nicht bitte das ist doch scheiße man ich glaube genau in die arme ne ich hab voll schiss man komm komm aus da wo bleib ich denn hin ich bin komplett falsch hier muss auch stehen bleiben muss wenn man auf die karte schaut er ist bei der kreuz zum vorten zu den süden vor der polizei kommt alle her sonst rein kommen wir nicht vor durch ich hab noch autoschlüssel ich glaube die braucht wohl keiner mehr heiße das ist ja Sackgasse oder Mist komm komm kitty kitty komm kitty kitty wir schaffen das ich hab ein Messer aber äh ich glaube ich bin doch gerade falsch oder ne alles gut komm mit danke ja lauf sweetie hallo kiffnit oh dieses schwitzerditsch ist was so gut wie hollandisch was hast du jetzt gesagt altmann muss ich ein bisschen ausdauer generieren das ist ein bisschen ausdauer das ist ein bisschen ausdauer das ist ein bisschen ausdauer get 중 beim laut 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 final sch throat ja hast du jetzt geschafft ja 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 stumpf taro es hat nicht mehr gereicht ok zu stress Danke. Es ist eine Trap. Oh, es ist eine Trap. Oh, die Map. Pancake Lodge. Bitte, bitte. Sperr! Oh, nein. Bitte nicht am Auto spawnen. Danke. Oh, ich habe so geile Hotpants an. Seht meine Hotpants. Nein, die sind alle tot. Jeder Lanz. Okay, ich bin alleine. Fantastisch. War nicht ernst. Da kann ich immer durchsuchen, ohne dass ich Angst habe, dass jemand Zeug klaut. Mache zu, mache zu. Der Blonde macht mich fertig. Ja, ne? Der Typ ist furchtbar. Chat. Ich habe so ein Luck, ey. Da habe ich noch ein Messer. Komm. Firecracker. Wie nötig. Stehst du auch drauf, Bananachausik. Stehst du auch drauf, wenn ich so rumrenne mit meinen Hotpants? Das ist geil. Ich finde es geil. Eczemaiana so an, wa? So, warte. Oh, da ist ja nichts. Im Süden ist ja nichts. Im Süden nichts Neues, ne? So, ich nehme Heelspray mit und dann gehe ich raus. Tschüss. Tschüss, doofes Haus. Brauchst mir nicht. Bin ich bestimmt nicht zum Auto. Und die Arschbacken raus. Ja, ich weiß, Blair. Hi, übrigens. Arschbacken, beste Backen, weißt du doch. Schau mal, der hat noch nicht alles durchsucht, da im Süden. Brauch ein Zeug. Schuhe passen sogar zum Gürtel. Äh, Hose. Ja, shit. Boah, ich sage ja, Vicky und ich, als wir da auf der Tamron photo ready waren. Alter Schwede. Da ist halt eine rumgelaufen. Die hatte... Das war weniger als ein String, was die anhatte. Ne, wenn ich Jason spiele, dauert es nicht lange, glaube ich. Ich bin voll der Arsch als Jason. Okay, der geht erstmal nach rechts. Nach links, da gehe ich nach rechts. So, von der Karte her gesehen. Hi, ey, Poyo. Grüß dich. Was? Super. Kopfkino, Brühen, Hotpants. Nein, das will keiner sehen. Ist hier zu haarig, glaube ich. Wie? Oh nein. Jason, dreh dich bloß nicht um. Danke. Wer ist eigentlich Jason? Alter, so nah. Ne, das sah echt ein bisschen nuttig aus. Aber ich meine, die hat jetzt auch die Figur dazu, oder? Die hat auch ganz riesen Hupen und... Ich glaube, die waren nicht mehr echt. Die hat auch falsche Hupen. Oh, jetzt hat er Shift. Jetzt wird es lustig. Jetzt hat er Shift. Gibt es irgendwo eine Signalpistole? Ah, sehr gut. Mag ich. Mag ich gerne haben, das Teil. Halspray. Brauche ich nicht. Ne, das zweite Mal war jetzt erst, ne? Das... Hat er jetzt den Scan erst. Nice. Gibt mir irgendwas... Autoschlüssel. Noch ein Messer, oder so. Lass das Halspray zurück gerne. Nice. Der Funke von mir aus, ist mal auch. Hört gerade recht. Der Funke. Gibt es wirklich gar nichts hier. Komm. Gut. Noch ein Messer. Komm inside. Oh, fuck. Hey, ist alles weh hier drin. Hier ist gar nichts mehr. Wirklich jede Schublade. Außer du brauchst Halspray. Ah, nein. Ah, nein. Ich hab jetzt nicht mehr... Wollt der Kitty? Ich hab die Fuse. Ah, sehr cool. Wo ist das mit dem... Hast du ne Map? Äh, ja. Wohin musst du? Ähm, keine Ahnung mit der Fuse, weiß ich nicht. Ne, ich meine mit der Batterie. So, entweder links von uns oder gerade aus nördlich da. Oh, im Osten ist das große Haus. Okay. Ding, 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 ding. Die Musik ist super. Hi. Hi. Ich bin zu röö. Hi. Kommen Sie rein, können Sie rausgucken. Oh, hier ist das Gebäude. Ja, ich suche. Ich gehe raus. Ich denke, dass das ne gute Idee ist. Nicht so ganz, aber ich versuch's. Ich komm mit. Schützig. So sind wir meiner Leiche. No. Nice. Ruf die Bullen. Wollen wir raus? Nein. Okay, doch weg. Ich bin nicht mehr. Jason ist kohlen meine Freunde. Bitte, raus. Nein, das ist nicht ein Break. Oh, mein Gott, Hilfe. Oh, bitte. Please, helf. Hurry. You sir, we just cut the cops. Please go. Leave us alone. Guys, I got so much left to give. We know we are lovely girls too, but we are virgins, you know, so you mustn't kill us. Know the rules. This guy, he has retro music. How good is this guy? He has retro music. Sir, we just let... The windows are new, you know? Don't destroy them, please. Are they new? Oh, I really apologised. Bad manners. Your music is really cool. Can I buy it on iTunes? Yeah, of course. Can you show me where? Yeah, yeah, just let me whisper in your ear. Okay, come in, please. Come. Lauf weg! No, you killed my friend. No, you killed my friend. Lauf mal ein bisschen. Okay, oh! Oh, oh God! Who's here? Shit, shit, shit Dude, come here, please I'm not dude, I'm a girl To be exact, I'm a lady, you know Come to me No, you're whispering, you're right here Let that in Nicht hier hin, nicht hier hin It's here I see it, I see you You see my booty You don't get it, nuh-uh Swiggly Scoot, I'm coming for that boot I see it I see it I see it I see it Nooo Hands off the butter I missed Surprise, I got another one I got five more So, leave it be Oh fuck Who is that? Oh my god, I can't look Oh no sir, please The cops just came Dammit I want to escape That's so rude I'm not beautiful anymore I got a bunch of more What a shit Why did I die ganze Zeit Ich war so kurz davor zu entkommen Weißt du Ich hoffe alle entkommen jetzt Escaped Sehr gut Haut ab Leute Haut ab, komm Einer ist noch da Oh nein Ach doch Sie entkommen Yes You lucky bugger I bought them enough time to escape I survived That's my good boy Yeah Mommy has a reward for you Weißt du Ich war wieder das Opfer Ich bin wieder nur rumgerannt Mit meinem geilen Ersch Und hab ich gewaggelt Und hab alle abgelenkt Also ihn